Wir kommen zum Bayers-Album. Bayers, ist das ein Album oder eine EP? Ich würde jetzt eher sagen, dass das eine Short-EP ist, oder? Würde ich jetzt mal behaupten. Wir haben 8 Songs. Es sieht nach EP aus, ja. Wir haben 8 Songs. Wir hatten auf jeden Fall 2 Songs schon als Singles. Davon war einer, glaube ich, warte, lass mich reinhören. Brauch dich dein Bild, meine Leute stehen sie bei dir, wie sie kommen und den Augen sind verdreht. Das ist dieser schöne Drum-Bass-Song gewesen, genau. Und Dunkler Rauch, die beiden. Also auch da muss ich sagen, coole Entwicklung, ne? Gerade so im Underground, dass da Leute auch jetzt schon ein bisschen breit gefächerter gehen, was die Mucke angeht und so weiter und sich nicht komplett auf diesem Trap-Film oder irgendwie sowas festhalten, ne? Aber Bayers sowieso mit seiner Stimme kann sehr, sehr viel machen, finde ich. Und ich würde sagen, wir gehen direkt rein. Wir haben, glaube ich, auf diesem Album sogar 4 oder so Produktionen von Futile, von meinem Brudi. Freut mich extrem. Liebe Grüße geht raus an dich, ne? Futile und Blünd. Okay. Alte Feelings. Ich bin bereit. Lass mal reinhören. Oh, dieser Regen. Ey, das passt zum Wetter gerade draußen. Alte Feelings und Gedanken holen mich wieder. Alte Bilder, wo ich seh, ihr wart nie da. Alles anders, seit ich draußen bin und play. Fuck die ganze Welt, mein Home, doch nicht jeder Schritt mein Way. Wer von euch kann schon verstehen, dass wir andere Wege gehen, zwischen Lonely Nights und Tränen. Lebenslauf juckt niemand hier, weil jeder für sich lebt. Ich geh home, gehen sie zur Arbeit und schlaf ein, wenn sie erzählen. Moonlight, Charlie auf dem Backseat, Tony, das geht Tracksuit, sorry, das sind Shades, don't worry. Sie lebt nur auf Molly, bei uns läuft das bisschen anders, keine Hotel-Lobbys. Das sind Toddler-Stories, wir wollen auf wie in den 50 Ausrufezeichen Spotify. Zwischen Sternen und Partys und Gedanken sind gelöscht, bis ich schon bin, Shawty. Alte Feelings und Gedanken holen mich wieder. Alte Bilder, wo ich seh, ihr wart nie da. Alles anders, seit ich draußen bin und play. Fuck die ganze Welt, mein Home, doch nicht jeder Schritt mein Way. Alte Feelings und Gedanken holen mich wieder. Alte Bilder, wo ich seh. Hat einen schönen Intro-Charakter, finde ich, ne? Gerade diese gedoppelten Stimmen, finde ich, klingt enorm nice bei ihm gerade. Also wirklich diese tiefe Stimme nochmal da drunter. Ihr wart nie da. Das klingt so super harmonisch, ne? Wow. Alte Bilder, wo ich seh, ihr wart nie da. Alles anders, seit ich draußen. Das klingt so eigentlich relativ soft von dem, wie er es einsingt, sag ich mal. Aber da das halt so oft gelayert ist, klingt das halt schon mächtiger, sagen wir mal. Hey, fuck die ganze Welt, mein Home, doch nicht jeder Schritt mein Way. Könnte ein Vocoder gewesen sein, oder irgendwie so ein Effekt, ne? Wenn ich reinkomme in den Raum, das ist Asche auf meinem Sweater, auf meinem Babes, das ist Staub. Meine Schalli laut, doch mein Wasser mag ich still. Das ist Bärskar, da klickt morgen weg hier, wenn ich will. Bin ich weg, seh mich nie wieder. Augen funkeln hell, wenn sie sieht, was ich gesehen hab. Gedanken kommen erst später. Hey, 44. Manchmal keine Lösung, fickt mein Herz und auch die Leber. Das ist mein Fehler, ich seh sein. Nie ein Vorbild, nur ein Junge, der hofft, dass Gott ihm verzeiht. Warst du naiv, ja, kann schon sein. Bist du auf der Welt allein, holt dich alles Schlechte ein. Alte Feelings und Gedanken holen mich wieder. Alte Bilder, wo ich seh, ihr wart nie da. Alles anders, seit ich draußen bin und play. Fuck die ganze Welt, mein Home, doch nicht jeder Schritt mein Way. Alte Feelings und Gedanken holen mich wieder. Alte Bilder, wo ich seh, ihr wart nie da. Alles anders, seit ich draußen bin und play. Fuck die ganze Welt, mein Home, doch nicht jeder Schritt mein Way. Okay. Sehr geiler Intro-Vibe, finde ich so. Ne, so alte Feelings kommen wieder, egal was, er packt das und so weiter. Aber, hey, früher waren die Freude leider nicht dabei. Erstmal ein schönes Intro. In meinem Kopf. Ich habe gehört, da gibt es ein Video zu. Habe ich gerade ein paar Mal gesehen. Gehen wir mal direkt rein. In my head, in my mind. Ey, schon wieder Futile, Brudi. Freut mich richtig. Geil. Master ist von Niklas Neumann. Video ist von Felix und Kamera von Mikael. Okay, let's fucking go. Das ist, finde ich, ein Song von Bayers vom Sound her, wo man dran denkt, wenn man den Namen Bayers hört. Ja, vom Sound her, von der Stimme her, ne? Das Intro meintest du, ja, ist so ein gutes Introduction. Intro halt, ne? Ja, ja. Wow. Wow, Alex. Okay, in meinem Kopf.
keine Leere, alles voll in meinem Kopf, in meinem Kopf. Dirty Nights auf dem Asphalt, immer noch keine Leere, alles voll, keine Liebe, weißes Gold. Doch den Scheiß bin ich gewohnt, das war alles nie gewollt. Keine Leere, alles voll in meinem Kopf, in meinem Kopf. Dirty Nights auf dem Asphalt, immer noch, immer noch keine Leere. Ja, das sind wieder so harte. Hey Bobby, ein wunderschön. Wie geht's dir, mein Guter? Ey, das sind so harte Nachtvibes, ne? Also generell diese Musik von ihm, ne? Ist irgendwie der weiß ganz genau, dass wir Vampire sind. Alles voll, keine Liebe, weißes Gold. Doch den Scheiß bin ich gewohnt, das war alles nie gewollt. In meinem Kopf tausend Melodien, machen Racks nonstop, doch wollen mehr verdienen. Meine Gang on top, cut off family, call off center, shock, sie auf Ecstasy und smoking baddest weed, komm von your hot und von baddest weeks. Euer Sound am Schrott, doch mach was du liebst. Ganzen Tag lang knock, aber nachts aktiv, yeah. John Fila voller Dreck, today same jeans. Grab mich Bocke weg, den Flag, today same shit. In meinem Kopf, das geht nicht weg, too late. Hör hin, doch die Hälfte schon vercheckt, ey. Ich smoke zu viel, leb in meinem Head, auch wenn shit passiert. Alles fake, nicht real, wenn ich fantasie. Braucht die Zeit, irgendwann hab ich's akzeptiert. Keine Leere, alles voll in meinem Kopf. In meinem Kopf, Dirty Nights auf dem Asphalt. Immer noch, keine Leere, alles voll. Keine Liebe, weißes Gold. Doch den Scheiß bin ich gewohnt, das war alles nie gewollt. Keine Leere, alles voll. In meinem Kopf, in meinem Kopf. Dirty Nights auf dem Asphalt. Ich finde ganz ehrlich, Bayers ist einfach so ein Künstler, einfach durchlaufen lassen, ein bisschen entspannen, weißt du. Ich würde jetzt noch nicht sagen, dass ein Song für mich dabei ist, den ich, also jetzt ob Intro oder das, was ich in die Playlist packen würde. Es ist entspannt zu hören, würde ich sagen. Ich würde es nicht skippen, grob. Der hat halt immer diese ja, melancholischen Nachtvibes, wie gesagt, ne? Ja, nachtaktiv und melancholisch dabei. Mein Leben weiß es Gott, doch den Scheiß bin ich gewohnt, das war alles nie gewollt. Okay. Ja. Ja, war ganz souverän, ne? War ganz souverän. Ich würde jetzt noch nicht sagen, dass es, wie gesagt, für mich, ich bin mal gespannt. Ich bin mal gespannt, ob ein Song dabei ist, den ich für mich in die Playlist packe. Alles nur Gedanken. Produziert von Jaden. Bin ich mal gespannt. Was ist ein Intro? Rebel, dankeschön für deine 35. What the fuck? Das Berlin und kein Laufsteg. Was ist das für ein Sample? Das Piss liegt beim Brüder, hang mit Gang, sie hat Temperament. Und mein Display brennt, 1000 Calls jede Nacht, doch hab Shit verpennt. Und die Lipgloss glänzt, Augen tief, Blicke schief, meine Sicht verengt. Bro macht Tripwalk Dance, hat ein Smash auf der Switch, keine Wii-Cousin. Bade auf der Nase, bin verklatscht, wenn ich rausgeh. Das Berlin und kein Aufstieg. Alles nur Gedanken funktionieren, wenn ich aufsteh. Doch ich glaub, dass kein Ausweg. Bade auf der Nase, bin verklatscht, wenn ich rausgeh. Das Berlin und kein Aufstieg. Ja, der Beat ist ein bisschen geil, aber irgendwie auch sehr verwirrend. Also irgendwo, der Anfang war geil, ne? Dieses Sample und so weiter war sehr nice. Ich kam nicht so ganz klar auf die Drums, muss ich ehrlich sagen. So, ich hatte irgendwie was Oldschooligeres erwartet irgendwie. Flavor, ich wünsche dir einen wunderschönen Nachmittag, mein Guter. Ja, noch bin ich auch nicht drin. Mir passiert zu viel in dem Beat gerade. Okay, ich erstmal weiterhören. Gedanken funktionieren, wenn ich aufsteh. Doch ich glaub, dass kein Ausweg. Schadi weiß, wann ich aufsteh. Frische Luft und Hunger sind der Grund, dass ich rausgeh. Schadi meint, dass ich auch fehl. Frischer Duft und Kummer in ihrem Kopf, wenn sie aufzählt. Same day, doch mein Fett ist nicht gleich. Wir gehen nicht the same way, doch das Ende wird eins. Beyblade, Brüder spielen, packen Cash auf die Line. Keine Ähnlichkeit, nein. Sie wollen Cash, ich will Zeit back. Ein Zimmer, Wohnung, fünf Jungs, das kein High-Class. Ich komm back, bin noch weit weg. Bett umgezogen, steppen raus, aber Feines. Bade auf der Nase, bin verklatscht, wenn ich rausgeh. Das Berlin und kein Aufstieg. Alles nur Gedanken funktionieren, wenn ich. Ja, die
Hook finde ich ganz geil irgendwie. Sehr, sehr verwirrend irgendwie. Der Song ist halt auch schon wieder vorbei, leider, ne, gerade. Das ist so ein Stoner-Song, wenn du halt, ja, ich weiß, was du meinst, gerade diese, ist das eine Bell-Melodie oder keine Ahnung was, so gerade in der Hook und so weiter. Ich finde, die Hook hat was, die hat was Hypnotisches irgendwie so. Aber der Rest ist mir irgendwie zu viel gewesen. Ey, 44, Dankeschön für deine 4 Monate. Danke, mein Guter. Servus, Denzel, ein wunderschön, hi. Ey, Legacy, wie geht's dir, mein Guter? Ein wunderschön. Doch ich glaub, dass kein Ausweg. Gerade auf der Nase, bin verklatscht, wenn ich rausgehe. Das Berlin und kein Aufstieg. Alles nur Gedanken funktionieren, wenn ich aufstehe. Doch ich glaub, dass kein Ausweg. Ich muss sagen, vom Ding her gerade so, glaube ich, bisher mein Favorite. Auch wenn es noch nicht so der Favorite für Playliste ist, muss ich sagen, fand ich die Hook ziemlich geil. Ich fand das Sample auch sehr interessant, aber irgendwie noch nicht so ganz mein Vibe, muss ich sagen. Noch nicht so ganz mein Vibe. Nikotin, okay, auch gar nicht mehr mein Thema. Endzone hat das Ganze produziert. Okay, Endzone. Bis jetzt, was? Intro mein Favorite. Intro fand ich auch schön, muss ich sagen. Ja. Wer ist denn Endzone? Warum kenne ich den nicht? Partisane? Hä? Hä, welcher war das? War das der Produzent davon? Disco-Partisane, Disco-Partisane. Ist das der Produzent? Holy fuck. Warum? Boah, warum hat der das? Digga, ich find's so geil. Ich find's wirklich so geil, dass diese Produzenten als Künstler mit eingetragen werden. In letzter Zeit immer öfter. Können wir das mal etablieren? Können wir das mal irgendwie generell rausbringen? Wisst ihr, warum ich das geil finde? Man hat dann eine eigene Seite und sieht hier, was der produziert hat. Und muss nicht, wie ich, so dumm so eine Produktionsplayliste machen. So komplett dämlich, Mann. Viel geiler. Ey, das macht Dingens auch viel geiler. Die andere Streaming-App, ne? Spotify ist da halt echt so zurückgeblieben, Mann. Wirklich. So zurückgeblieben. Okay, Nikotin. Ausrufezeichen Liste, da siehst du, was ich gehört habe. Kein Nikotin. Shadi sagt, sie war noch nie verliebt. Zeigt dir Places, wo uns niemand sieht. Sie will changes, ja, und sagt niemals nee. Sie sagt niemals nie, weil ich für sie anders bin. Gutes Weed und wir beide rauchen, bis wir anders sind. Hang auf Streets, bin kein Gangster, doch für sie ein Straßenkind. Lieb Berlin, bis die Sonne weggeht und die Nacht beginnt. Wenn die Nacht beginnt, deiner oder meiner. Ich bin Tempelhof geboren, doch Shadi weiß, ich komm noch weiter. Und wenn ich alles will, krieg ich nur einen Teil. Ab deshalb teile ich meine Zeit, doch das ist alles nicht so einfach. Bist du da, brauch ich kein Ego. Die sagt, sie war noch nie verliebt. Zeigt die Places, wo uns niemand sieht. Sie will Changes und sagt niemals nie. Lassen Bilder entstehen. Ist mein Mut doch mal gefickt. Will sie trotzdem nicht gehen. Reden dreckig mit Slang. Sie braucht Zeit zu verstehen. Dafür sind die Worte echt. Und sie weiß, dass ich so leb. Sie weiß, dass ich so leb. Sie aus ihrem Fenster, weiß sie, dass ich da steh. Letzte Kippe gedreht. Ich brauch kein Nikotin, doch du weißt, was mir fehlt. Bist du da, brauch ich kein Nikotin. Shadi sagt, sie war noch nie verliebt. Zeig dir Places, wo uns niemand sieht. Sie will Changes und sagt nie. Ich weiß nicht, irgendwie fehlt. Ich weiß nicht, irgendwo finde ich den Song zwar irgendwie, es passt so in diese gute Laune-Vibes, ne, so in diese Sommer-Vibes, aber irgendwie klingt es noch nicht, es klingt irgendwie nicht rund, keine Ahnung, was es ist, ne. Also hier zum Beispiel diese Pause fand ich ganz weird gerade, ganz weirde Pause. Zeig dir Places, wo uns nie. Wo ist das? Shadi sagt sie. Wo ist die Pause? Letzte Kippe gedreht, ich brauch kein Nikotin, doch du weißt, was mir fehlt. Bist du da, brauch ich kein Nico. Irgendwie strange, Alter. Sagt, sie war noch nie verliebt. Ich würd's aber trotzdem mal in die Sommer-Playliste packen. Einfach mal ausprobieren. Sie will Changes und sagt niemals nie. Bist du da, brauch ich kein Nico. Schau, die sagt, sie war noch nie
Ausrufezeichen Spotify. Ach so, das geht auch. Lol. Okay. Hat für mich, ja, ist so ein locker easy Ding, ne? Ich brauche kein Nikotin, du weißt, was mir fehlt. So ein ja, irgendwie so ein Sommerding, ne? Keine Ahnung. Also ich würde jetzt immer noch nicht sogar sagen, so zu 100% meins. Geht aber, denke ich mal, so vom Vibe her auf jeden Fall in diese Sommerrichtung, die gerade echt, echt gut funktioniert und auch echt Spaß macht, so. Aber irgendwie noch nicht so ganz tatsächlich. Okay, wir gehen mal in Gisada Freestyle. Hallo Maus, was ist mit meiner Maus los? Warum hängt die Maus? So. Ah, wieder Jaden. Okay. Gisada Freestyle. Okay. UFO, weiß ich nicht. Oh. Riech nach Gisada, Kopf hoch, ich bleib da, zwinkern, vorbeifahren, ich smoke für drei Mann. Riech nach Gisada, Kopf hoch, ich bleib da, zwinkern, vorbeifahren, ich smoke für drei Mann. Call auf meine Nummer, bin jetzt grad in deiner Stadt. Ich esse Mac and Cheese, kein Hummer oder Pussy, wenn es passt. Wenn sie fragt, was ich so mache, was ein Macher halt so macht, was ein Macher halt so tut, was ein Macher halt so sagt. Ich wach auf, früh verklatscht, nenn ich's auf, wenn ich schlaf. Pump mein Sound in der Nacht und ich lauf durch die Stadt. Meine Haut etwas blass und mein Pape etwas krass. Bin ein young Rockstar, der schon weiß, was er macht. Riech nach Gisada, Kopf hoch, ich bleib da, zwinkern, vorbeifahren, ich smoke für drei Mann. Riech nach Gisada, Kopf hoch, ich bleib da. Ich war noch nie auf dem Splash und ich glaube, ich werde auch niemals auf dem Splash gehen. Es ist einfach absolut nicht mein Vibe. Kann vorbeifahren, ich smoke für drei Mann. Ich ganz wie Gänger, wenn ich sehe, wo ich mal war. Hacker sagt zu mir, fick alles, vielleicht mach ich, was er sagt. Fanta Grape und kein Exotic Purple, drank in meinem Cup. Außer Trappen, keine Hobbys, vielleicht Nikotin und Schlaf. Ich muss sagen, dass das hier kommt vom Sound her, von der Stimme her alles, glaube ich, dem am nächsten, was ich bei Bayers feier, glaube ich. Das finde ich gerade am rundesten, muss ich sagen, vom Gesamtding. Drop top, gib nicht zu sehen. Keiner Klick auf eins, wenn nicht mehr als mir zusteht. Top Form, ich muss Moves bringen. Sorgen sind auf Eis, wenn ich smoke. Das Ding ist halt auch schon wieder vorbei, Alter. Ich nach Gisada, Kopf hoch, ich bleib da, zwinkern, vorbeifahren, ich smoke für drei Mann. Ich nach Gisada, Kopf hoch, ich bleib da, zwinkern, vorbeifahren, ich smoke für drei Mann. Das ist ein cooler Song. Der ist cool. Der ist cool. Der ist cool. Der gefällt mir. Erst recht, diese Stomp-Kick nennt man das, ne? Das ist so eine Kick, die so wie so eine Clap klingt, mehr oder weniger. Ist aber eine normale Kick halt. Hat aber halt so eine schöne Textur. Sau cool. Das Ding ist halt, bei solchen Songs, ich denke mir immer, ne? Die sind ja dafür gemacht, dass man die in die Playliste packt, bei der Länge, ne? Aber ich denke mir dann immer, boah, mir geht das voll auf den Sack, wenn ich den Song dann halt wieder zurückspulen muss, damit es wieder losgeht, oder auf Repeat, auf Loop stellen muss, so. Ja, ich mag diese kurzen Songs langsam nicht mehr. Also mir ist halt 1,57, wobei der Song bei 1,30, glaube ich, schon vorbei war, ist mir einfach zu kurz, ne? Ist mir zu kurz, um in meine Playliste zu packen. Habe ich halt irgendwie gar keinen Bock drauf. Nee. Macht mal wieder längere Songs, bitte. Macht mal bitte wieder längere Songs. Futile und Young Swisher am Start. Jawohl, geil. Geile Mischung. Dächer meiner Stadt. Wie bei UFO. Ja, mich nervt der Trend. Sag ich dir ehrlich. Also einerseits, manche Songs kann ich nicht auf die Länge hören, weil sie mir einfach auf den Sack gehen. Aber Dächer meiner Stadt. Kacken Youngins ab. Bitch, die eine Hälfte schläft und die andere ist auf Drugs. Seit den Dächern meiner Stadt. Sünden nicht zu knapp. Bitten Gott um ein Gespräch. Doch vergessen das. Unter den Dächern meiner Stadt kacken Youngins ab. Bitch, die eine Hälfte schläft und die andere ist auf Drugs. Seit den Dächern meiner Stadt sind nicht zu knapp. Bitten Gott um ein Gespräch, doch vergessen das am Tag. Unter Dächern streckt und das Brüder geben Gas. Wird der Scheiß uns mal zu viel, fallen wir tiefer in das Glas. Bist du broke, hast du keinen Platz. Willkommen in meiner Stadt. Hast die Luft doch in der Leere, wenn der Regen auf mich klatscht. Wenn mein Kopf mal wieder platzt, bin ich draußen hängen im Park. Schade, weiß ich brauch nicht viel. Nur Programm und keine Love. Bisschen Time für mich selbst, bisschen Time von der Welt. Bis ich weiß, wo ich bin, bis ich weiß, was mich hält. Starker Song. Unter den Dächern meiner Stadt kacken Youngins ab. Bitch, die eine Hälfte schläft und die andere ist auf Drugs. Unter den Dächern meiner Stadt
Sünden nicht zu knapp, bitten Gott. Hey, also zum Ende hin muss ich sagen, sind stärkere Songs bisher drauf. Ein Gespräch, doch vergessen, dass am Tag da den Dächer meiner Stadt. Cutten Young ist ab, durch die eine. Aber auch der Beat ist sexy. Du schläfst und die andere ist auf Drugs, hat den Dächer meiner Stadt. Ich muss sagen, gerade nach dem Dingens. Nach dem Gisada Freestyle für mich gerade der zweite Song, wo die Vibes und alles insgesamt sehr, sehr stimmig ist. Gefällt mir sehr, sehr gut. Nicht zu knapp, bitten Gott um ein Gespräch, doch vergessen das am Tag. Sommernacht warm, doch mein Hoodie sitzt tief. Läuft nicht alles nach Plan, ist in meinem Kopf Krieg. Viel zu oft schon verfahren, doch drück weiter auf Speed. Ich bin da, sag mir wann, letzte Nachricht auf Read. Letzte Nacht auf Repeat, weil sie mich sonst nie sieht. Dafür hört sie meine Stimme, wenn sie auf dem Bett liegt. Keine Sterne, dunkler Himmel und die Wolken mies tief. Unsere Träume sind versunken in der Stadt, die nie lebt. Die Erinnerung too much, das sind Nächte in der Trap, das sind Nächte ohne Schlaf. Und sie sagt mir, dass ich anders leb. Baby, kann schon sein, doch du weißt, dass es nicht anders geht. Unter den Dächern meiner Stadt, Cutten Young ist ab. Bis die eine Hälfte schläft und die andere ist auf Drugs. Seit den Dächern meiner Stadt, Sünden nicht zu knapp. Bitten Gott um ein Gespräch, doch vergessen das am Tag. Unter den Dächern meiner Stadt, Cutten Young ist ab. Bis die eine Hälfte schläft und die andere ist auf Drugs. Seit den Dächern meiner Stadt, Sünden nicht zu knapp. Bitten Gott um ein Gespräch, doch vergessen das am Tag. Ey, der war cool, der Song, Mann. Der war cool. Boah, der hat mir... Ich muss sagen, wenn man mich jetzt fragt, so der Song, der so die für mich besten Vibes, besten Text, beste alles insgesamt hatte, auch Beat, würde ich sagen, Dächer meiner Stadt hat mir, glaube ich, mit... Ich würde sogar sagen, fast mit dem Intro und mit Gisada Freestyle am besten gefallen. Wobei ich sagen muss... Nikotin ist halt eher so ein Sommerding. Das ist ein Sommerding, Alter. Das ist ein Sommerding. So, würde ich jetzt nicht unbedingt als mein Favorite reinziehen, aber ich kann trotzdem verstehen, dass man, also dass ich den, also ich würde den im Sommer hören. Sommerplaylist. Aber ich glaube, am stärksten fand ich Dächer meiner Stadt. Yes, Dächer meiner Stadt. Welchen Song fandet ihr am besten?